Cobble, Cobble, Cobble. Das isch das Züg da. Cobble, das isch das Züg da und das Züg da. Und kein Cobble mehr. Ich kann das mitnehmen und das kann ich auch grad mitnehmen. So. Und dann, was können wir noch mitnehmen? Das brauche ich noch. Ah nein, wir brauchen ja Ding. Ding, Dingsel, die Dingsel, die Dings, Dingsel. Dingsel, die Bumsel, die Dingsens. Ja, Dingsels. Das kommt da hin. Und Falltüren kommt. Nein, wir hätten noch. Wer hat eigentlich so viele Falltüren gemacht? 16 Nicht ich. Falltüren. Was, nicht du? So, Ja, nicht ich. Soll ich dir das jetzt glauben, dass das nicht du Das warst? muss irgendjemand anders gewesen sein. Ja, jemand, der sich da in unseren Server gehackt hat. Siehst du das auch so? Ja. Schon. Wieso mich ein Workbench, wenn es da hinten zwei hat, hä? Ja, pff, Ich brauche, glaub, 4. Workbenches. Nein. 4 Treppenstufen. Treppenstufen. Ja, Treppenstufen, ja. Das kommt da hin. Und dann tun wir da unseren Weg schön verlegen. Wundervoll. Komm jetzt! Schaufeli! So. Das kommt weg. Das kommt weg. So, das ist gut. Dann gehen wir da durch. So, dann kommt da ein Treppe an und dann kommt es da. Dann kann ich den da wegnehmen. Oh, so blöd. Jetzt ist noch meine Schaufel kaputt gegangen. Das schon noch blöd. Stickies. Schaufeli. So. Njam, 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 njam. Also eigentlich kann ich wieder sagen, Mampf, aber... Ja, Mampf, du. So blöd. Soll ich den Turm da noch eins höher machen? Okay, deine ist auch easy hoch, dann kann ich meinen auch so hoch machen. Ah ja. Oh, Leck. Warum leckt's jetzt? Hast du dich wieder mal vor die Kamera gestellt? Ja! Schon, ja. Ja, das habe ich anders geplant gehabt. So ist das. Hast du anders vor der Kamera stehen? Ja. Das kann ich im Fall. Das glaubst du jetzt nicht, aber das kann ich echt. Du kannst dich bewegen? Ja. Das ist fast schon eine reife Leistung. Recht, ja. Für das sollte ich gerade Norden bekommen, finde ich. Ja, Achievement geben. Ja, sollte es eigentlich so ein Achievement in Minecraft geben. Frag mich einfach nicht, wie das soll gemacht werden. Ah ja, super, jetzt habe ich da gerade keine. Jetzt sind wir mal so faul und tun uns teleportieren. He? Eigentlich könnte man gerade einen Warp in die Kiste nur machen, damit man nicht da immer muss Steine rauflaufen. Nein. Verkackt. Ja, schon so. Jetzt habe ich es mit der Holzachse. Ist mit der Holzachse abgebaut? Ja, ich hasse den Timber. Ich hasse. Jetzt hat's dir alles oben runtergeholt. Ja. Fein. Ich find's nicht lustig. Ah, nicht. Ich schon. Nein. Darf ich lachen? Nein. Nicht. Du lachst jetzt nicht. Okay, Bitte. Ich probier's. Du schaffst es, weißt du nicht. Ich schaff's. Ich glaube fest an mich. So, jetzt kann man da voll an dem Weg da nachsprinten, weißt du, so Olympiasprint. Und nachher da voll in den Baum hineinsäckeln. Ja, super, du. Gell? Dann können wir nachher in Tarzan spielen und da ein bisschen Baum setzen. Bäume setzen, meine ich. Shirabi, Hobidi, Schübidi. Ich habe jetzt gerade übersetzt, was dort in dem Lied gekommen ist, weißt du. Aha. So, dass du da kommt weg. Ist gerade ein bisschen translationiert. Ja. Everyday. Ich gehe jetzt da nachher Holz farmen. Ja, easy. Wir haben jetzt eh keinen mehr. Ich habe so viel gebraucht. So blöd. Kannst du mir erzählen, wie ein Baum dort hat können im Wasser wachsen? Der ist schon wieder. Er hat einfach... Ja, kannst du gaxen. Nein, irgendwie nicht. Nicht. Er ist einfach gewachsen, er hat gerade Lust gehabt zum Wachsen. Ah, so. So ist das. Ist ja interessant. It's dark. Oh, lag. Scheiß auf Dark. Scheiß auf Dark. Weiss ich, dann können wir da ein bisschen fighten. Ja, Bildschirmhelligkeit könnte man vielleicht noch ein bisschen ausstellen. So. Schau, soll ich jetzt da mal so... Der Mond. Ist es nicht schön, wer aufgeht? Wow! Verschissen! Opfer. Der ist jetzt geil gewesen. Der Mond. Ist das nicht schön, wer aufgeht? Wow, kannst du kaboom! So etwas haben wir nicht gerne im Fall. Da. Waypoints, Death Point, on. Wo ist er? Dort hinten. Ist schon geil, wenn man da den Timber hat. Den Ding. Die Minimap, der zeigt dann immer gerade an, wo man gestorben ist, gell, Spinni? Man stirbt dann nicht, also. Ja, oh, Entschuldigung, das ist jetzt nicht so... nice gewesen von mir, hä? Ich entschuldige mich für das, ist mir gerade ein bisschen rausgerutscht. Es gibt einen Ausschnitt. Ja. Doch, das schneide ich jetzt echt raus. Also, weil ich es jetzt ja rausschneide, wisst ihr ja nicht, was ich genau rausschneide, und darum sage ich jetzt, was ich rausschneide. Den tue ich removen, den tue ich removen und den tue ich removen. So. Oh, Errungenschaft erzielt, Monsterjäger, so lässig. Karl? Ja, Mann. Habe ich jetzt eigentlich schon erzählt, was ich rausschneiden wollte? Was? Hä? Oh, wie lustig. Hä, was? Das war jetzt kein Witz gewesen. Hallo? Was? Was? Ja, jetzt komme ich überhaupt nicht raus. Ich habe doch vorher eine übelst gerülpst. Ja. Und ich habe gesagt, ich schneide das raus. Und jetzt weiss ich nicht, ja, Karl hit the ground too hard. So geil. Das finde ich jetzt episch. Eben, und ich schneide das raus, und wenn ich das rausschneide, müsst ihr ja wissen, was ich rausschneide. Und damit ihr jetzt wisst, was ich rausschneide, sage ich jetzt, dass ich vorher übelst eine gerülpst habe. So. Jetzt geht's jedem wieder gut. Ausser dem Karl, der hat nämlich seine Beine verhängt, als er ab dem Baum runtergefallen ist. Ab seinem Haus. Gell, Karl? Leck Kopf da. Ja, kommst, los! Wuffel, kommst! Ah Mann, heute explodieren alle Creeper. Ich finde das irgendwie nicht lässig. Da hinten habe ich ein riesiges Schlachtfeld veranstaltet. So, jetzt alle Creeper, wo wir jetzt dann über den Weg laufen, werde ich eliminieren. Das ist jetzt meine offizielle Anklage gegen all die Creeper, die ich jetzt da sehe wird. So, das ist richtig. Ich hätte jetzt kommt mir gerade vorhin ein Creeper, musst du nur schauen. Ah, verschissenes Hurenloch. Ja, schon. Das ist sicher eins von mir. Ich fick die Löcher schon noch da, wenn ich veranstaltet habe, aber jetzt da nicht in der Nacht. Wow! Oh! Schau, das kannst du auch voll in die Nüsse. Nochmal! Und wer will noch? Willst du noch dort hin ein Skelett? Schau so! Nicht. Aber so! Komm, Skelett-Battle, komm jetzt! Ey, da hat's gerade Voll in den meine Arsch Items jetzt bis auf den Turm aufgerührt. Ist fast nicht strange. Schon so. So, jetzt nehmen wir das Schwert auf die Hand, voll auf die Spinne drauf losgehauen. Und da hat Skelett, stirb! Ich kann ihn nicht gern. Und du Zombie, bist ein fetter Siech, du kommst auch gerade dran. Jetzt habe ich Slime alle nicht, Frust lasse ich da raus. Jetzt bin ich gerade aggro, gell Zombie da, fetter Siech. Und du Skelett musst gar nicht so mit dem Königskrönli da kommen. Du verlierst es sowieso gerade. Schau da, bist scheiße. Siehst du es? Begreif's, sieh sie. Die Musik macht mich aggressiv! Oh, scheiß creepy! Voll explodiert! Stirb, Skelett, stirb! Oh, ich muss etwas mampfen, hä? Sonst sterbe ich dann, also das wollen wir ja nicht. Ich bin schon voll scheiße. Ich krepiere die ganze Zeit. Gell, Zombie? Du Fette, du! Du hast sowieso schon drei Löcher im Bauch, da musst du gar nicht da erst anfangen rumschiessen. Haben wir nicht gern so. Canyon! Canyon! Geil, Canyon. Canyon! Juhu! Help the Lord. Juhu! Skelett, du Fetz, du. Hast gar nicht gekommen, gell? Verlierst sowieso. Schau da, voll in den Arsch hier. Also eigentlich nicht, aber trotzdem. Da oben hat es doch auch noch eins, oder? Haben wir nicht gern so etwas. Du hast nicht mal richtig abgeleitet bist, es ist nur so ein Lumpen um deine... Wow! Scheiß Creeper, die müssen auch immer von hinten kommen. Ich hasse die im Fall, ich sag's dir. Ich bin schon wieder schief verreckt. Schiesst mir so an so etwas. Also ich bin grad voll angeschissen und habe überhaupt keine Lust mehr. Merkst du es? Nicht, merkst du es nicht. Wer, ich? Ja, du. Ja, fast. Gell, Zombie, schau da, volles Ei angrinnt, da nochmal ein Ei angrinnt. Und du, Creeper, kommst auch gerade ein Ei angrinnt. Jetzt hast du gemeint, jetzt könntest du wieder anschleichen, hä? Hab ich nicht gern so etwas. Schau da! Dreck. Und du auch, Zombie, voll in Nähe dir. Und da! Stirb!